Hallo, da ist Vatalio und willkommen zurück zu einer weiteren Folge Let's Play The Inner World, Der letzte Windmönch auf Schweizerdeutsch. Okay, genau, wir haben in der letzten Folge herausgefunden, wir brauchen Farben, drei, nämlich Gelb, Blau und Rot, so viel ich weiss. Stift, Papier und müssen die Libretta da befreien, dass sie uns kann ein Kaktusbild vom blauen Maurice zeichnen kann, das dem anderen Dude nämlich fehlt. Genau, wir haben da einmal noch Zeugs gezogen an der Klospülung und wir haben gesehen, dass sich dort etwas wie ein bisschen bewegt hat beim Rohr draussen. Es nimmt mich wunder, ob vielleicht beim zweiten Mal noch etwas mehr passiert. Gehen wir doch nochmal in den Ladebildschirm für die kurze Animation, die uns dann wieder zurück in den Ladebildschirm bringt, für das dann wahrscheinlich nichts passiert ist und nichts geändert hat, aber das sehen wir jetzt gleich. Okay. Es tut immer noch genau gleich wie vorher. Ja, was machen wir jetzt? Was ich mir überlegt habe, wir könnten mal alles Essen bestellen. Dass wir das einfach dann mal haben. Voll. Das machen wir doch mal. Jetzt weiss ich gar nicht, ob es dann auch geht, wenn wir alle miteinander tun. Von dem her tun wir jetzt einfach gescheiter mal eins um das andere bestellen. Geht halt ein bisschen länger, dass es dann wieder zurückgeht in Ladebildschirm Hey, mit Zellen. Okay. Ich höre. Okay, Essen. Ich würde. Die Erbsen haben wir schon bestellt. Also nehmen wir mal Fleischsuppe mit Blaubeerpudding. Fleischsuppe mit Pudding klingt gut. Leider aus. Wir haben gerade kein Fleisch. Und wann gibt's wieder Fleisch? Wenn der Koch wieder eine Ratte gefangen hat. Ich musste ja fragen. Okay, das heisst, wir müssen die Ratte fangen. Wahrscheinlich der Robotervogel, der auch gar kein Roboter ist, sondern einfach ein Vogel, aber es ist in diesem Game eine Ratte. Okay, Tomatensuppe. Wie ist denn die Tomatensuppe heute? Genauso schlecht wie gestern. Aber das Curry macht die Sache erträglich. Was soll's? Her damit. Einmal Tomatensuppe! Einmal Tomatensuppe! Okay, zurück in die Zelle. Tomatensuppe ist rot, das Curry ist gelb. Vielleicht bringt das irgendetwas. Currypulver rettet nicht alles. Ja, nimmst du es mal. Das ist nämlich gelbe Farbe. Das ist definitiv gelbe Farbe. Das wird wohl gehen. Aber die Librette müssen wir irgendwie dort auch noch befreien, dass sie uns überhaupt kann malen. Ich glaube, Stift, je nachdem haben wir vielleicht sogar schon da die Stricknadeln, die wir im Klokasten gefunden haben. Okay, jetzt versuchen wir doch Hey. noch Ich höre. das letzte Gericht zu bestellen. Ich würde gerne. Blabliblablu. Okay, und zwar wäre das Obstsalat. Ich will Obstsalat. Wir wollen alle irgendwas. Ja, und ich will Obstsalat. Willst du dir einen Feind machen? Einmal Obstsalat! Okay. We got the Obstsalat. Ja, okay. Es wird aber irgendwie. Ja, also. Was können wir jetzt mit dem Zeugs machen? Wir können mit der Stricknadel irgendwie die Libretta befreien. I don't know. Okay, das ist der Obstsalat. Das ist also Obstsalat. Okay. Da oben hat es noch Terry, aber mit dem kann ich leider nichts. Okay, da oben auf der Matratze. Okay, probieren wir doch mal mit der Stricknadel vielleicht die Libretta zu befreien. Eine davon könnte ich als Pinsel verwenden. Okay. Blöd nur, dass meine Hände gefesselt sind. Jo. Boah. Okay, weiter weiss ich jetzt irgendwie auch noch nicht genau. Loch. Wir irgendwie die Matratze drin stopfen oder die Nackenrolle. Nein, das behalte ich lieber. Geht irgendwie nicht. Okay. Ja, was machen wir jetzt? Können wir die Kloschüssel irgendetwas? Das da? Für ein bisschen mehr Wasser? Lieber nicht. Nachher kriege ich sie dann nicht mehr raus. Okay, nein. Das da? Ist das meine Nackenrolle? Nö. Ja, keine Sorge. Okay. Oh, arme Libretta, okay. Klospülung, was passiert jetzt? Okay, jetzt hat es dort Wasser drin. Da tun wir doch nochmal spülen. Und nochmal spülen. Die Kloschüssel ist randvoll. Ich überschwemme doch nicht meine eigene Zelle. Okay. Was passiert jetzt, wenn wir... Ah! Was ist denn da draußen los? Nice. Okay, jetzt hat es wahrscheinlich vielleicht sogar schon die eine Wache umgehauen. Weil die ist ja dort vorher in Animation geschaut, wo das Rohr bewegt hat. Also es geht etwas, Leute. Es geht etwas. Und das alles noch ohne Rätselhilfe. Das Rohr ist geplatzt. Können wir jetzt mit dem Dude dort Der Pfütze? Wasserdruck hat das Rohr zum Platzen gebracht. Okay. Ah, Moment. Pfirsichkerne, okay. Geplatztes Rohr. Okay, wir gehen zurück und schießen mal die Pfirsich. Wenn ich es finde da. Schießen mal die... Ah, fuck, vielleicht hätte man die Pfirsich echt so können herschiessen und müsste gar nicht durch das WC runterlassen. Das habe ich jetzt natürlich nicht ausprobiert. Okay, probieren wir es einmal durch das WC. Toll. Danke. Es tut mir leid. Ah, wüst. Die Nackenrolle hat ihre Schuldigkeit getan. Okay. Ich will schon schauen, was sie sagt, wenn Wieso wir sie schaue ich anschauen. mir das an? Okay. Okay, kick doch mal da rein. Das Früchtchen. Und jetzt spürst du mal eine Runde. Okay. What happened? What happened? Hä? Habt ihr gesehen, wo die Pfirsich hergeflogen ist? Ich nämlich nicht. Er hat sich weggekickt. Wo kommst du denn her? Okay, es ist wieder in die Zelle. Sehr wahrscheinlich muss er sie dann kicken, dass sie irgendwie in der Nähe von Ratten hergeht. Well, aber ich bin immer noch so ein bisschen, ja, überfordert. Eine Conroy-Bibel. Ich kann, Okay, das haben wir schon mal. das möchte ich nicht lesen. Ja, verständlich. Können wir das da irgendwie Da kann ich auch auftauen? gleich in einen Ziegelstein. Nein, das sollst du nicht reinbeissen, das sollst du auftauen. Hunger? Ja. Das hier? Nope. Hunger? Ja. Okay, well. Schauen wir mal raus. Schauen wir mal, ob wir eine Ratte irgendwie können die Pfirsich in die Nähe schiessen. Aber irgendwie brauchen wir ja noch irgendetwas, dass wir die Libretta befreien können. Aber ich habe noch keine Ahnung, was es ist. Okay, nimmst du das mal da? Zack. Lass das. Ich kenne alle deine Tricks. Okay. Doesn't seem to work like that. Was er muss shooten. Aber es soll nicht... Oh mein Gott, Leute, das ist schwierig. Das ist schwierig. Was haben wir denn sonst noch für Stuff? Nicht wirklich viel. Conroy Bibel, können wir es dem da geben, um ihn ablenken irgendwie? Das gehört mir. Okay. Versuch es wert gewesen. Und das andere Zeugs brauchen wir noch. Was machen wir denn mit der Tomatensuppe? Ja, das wird wahrscheinlich die rote Farbe sein. Ich glaub, die braucht sie auch, oder? Nicht, dass wir, ich glaub nicht, Ich will dass wir mich das über echt das Essen erwachen beschweren. können. Ah, okay. Entschuldigung, ich kümmere mich sofort. Wirklich? Nein. Okay, no, doesn't work. Okay, zurück in die Zelle in dem Fall. Leute, das ist nicht ganz einfach hier. Ist wirklich nicht ganz einfach. Was können wir denn alles noch zu WC runterlassen? Die Bibel ist nicht gegangen. Nein, ich will gerade nichts kaputt machen. Frag mich in ein paar Minuten nochmal. Okay, it doesn't seem to work like that. Wie können wir sie denn befreien? Du. Ja, Danke, Librette. Gerne. Vielleicht können wir sie mit dem Stein befreien. Also da, das Erbsen an Eis. Grün ist keine kreative Farbe. Okay. Was ist eigentlich deine Lieblingsfarbe? Blau. Blau ist eine warme Farbe. Findest du nicht, Laura? Keine Ahnung. Von mir aus? Es geht. Okay. Ich hätte jetzt eher Nein gesagt, aber okay. Okay. In dem Fall ist es doch wieder mal Zeit für Rätselhilfe! Brich aus dem Gefängnis aus, um zu Robert zu gelangen. Besorge den Zellenschlüssel. Lenke die Kaktuswache ab. Schließe Librettas Handschellen auf. Bringe Libretta eine Art Stift. Bringe Libretta Papier. Bringe Libretta rote Farbe, gelbe Farbe, blaue Farbe. Okay, wie können wir sie die Handschellen? Das interessiert mich. Am Schlüsselbund mit dem Zellenschlüssel befindet sich auch der Schlüssel für Librettas Handschellen. Erledige also zuerst die Aufgabe, besorge den Zellenschlüssel. Okay. Okay, besorge den Zellenschlüssel. Außerhalb der Zelle marschiert unten rechts eine Wache immer auf und ab. Sie hat den Zellenschlüssel. Okay. Solange die Wache marschiert, wirst du nicht an die Schlüssel kommen. Aber vielleicht kannst du irgendwie dafür sorgen, dass sie hinfällt. Ja. Mit Hilfe des geplatzten Rohrs könntest du etwas zur Wache spülen, damit sie ausrutscht. Ja, Pfirsich ist aber nicht gegangen. Was haben wir denn? Auf Eis? Ja, Erbsen mit Eis? Ja. Block bleiben sie höchstens im Klo stecken. Hier müssen wir da irgendwie auftauen, aber wie? Ah. Ah, logisch. Logisch. Tada! Das könnte praktisch sein. Okay, kicken wir die Erbsen da rein. So. Danke, liebe Rätselhilfe, dass du so gut zu uns schaust. Oder so. Ah, fuck, ich muss mehr wieder ein bisschen Sachen kombinieren. Also, ich muss mehr Sachen kombinieren, genau. Und plupp! Jetzt muss ich nur noch irgendwie an den Schlüssel kommen. Jawohl. Da kann uns vielleicht die Ratte behilflich sein. Jetzt kicken wir nämlich mal zurück in die Zelle. Jetzt kicken wir mal die Pfirsich wieder ins Rohr, also ins WC rein, spülen das dort her. Die Ratte wahrscheinlich hat gerne Pfirsiche. Vielleicht bringt sie uns den Zellenschlüssel und gleichzeitig hat der Koch dann eine Ratte, wo er uns das Menü kochen kann, wo wir dann hier bekommen, wo wahrscheinlich die eine Farbe wird sein. I don't know. Schauen wir doch mal, was passiert. So, Klospülung. Aber mit der Pfirsich. Ladebildschirm. Oder auch nicht. Jedenfalls, okay, die Pfirsich ist jetzt draussen. Mal schauen, was es gemacht hat. Jetzt liegt sie einfach dort. Let's see. Ja, sie liegt dort, okay. Können wir jetzt mit der Wache Keine reden? Lust, mit dem zu reden. Ja, verständlich. Es geht eben ewig, bis man da den richtigen Punkt hat. Im Computer wäre das ein bisschen gäbiger. Anscheinend ist die Wache auf den Erbsen ausgerutscht. Ja, und Pfirsich liegt jetzt dort. Okay, wir müssen dieser Ratte irgendeinen Schubs geben. Das fasse ich nicht an. Okay, vielleicht können wir da mit den Gefangenen jetzt Ich möchte reden. sie nicht stören. Nope, doesn't work. Puh. Wir eine Bibel geben? Ich möchte sie nicht. Nein, okay. Ah, aber logischerweise wird es das Papier sein, wahrscheinlich das Buch. Wie bringen wir die Ratte dort weg? Rätselhilfe! Woo! Der Schlüssel liegt außerhalb der Zelle unten rechts in der Pfütze. Laura kann ihn zwar nicht direkt erreichen, aber es gibt ein Tier, das ihr helfen kann. Ja, die Ratte. Und zwar die Ratte. Die sich dort normalerweise in den vier Löchern rumtreibt. Du musst sie irgendwie zum Schlüssel locken. Ja. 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 Wenn du außerhalb der Zelle gegen die vier Rohre bei den Zellentüren klopfst. Ah. Okay. Okay. Das habe ich natürlich noch nicht probiert. Also klopf mal dran. Das macht nicht richtig Krach. Dann bretschst du mal mit der Stricknadel dran. Nice. Geht's jetzt zum Gelben? Nein, jetzt ist sie dort unten, okay. Wahrscheinlich durch das Gelbe wechselt sie auf und ab. Es gibt wahrscheinlich eins, was macht, dass es links geht, und das andere, dass es rechts geht. Ich weiß es nicht. Oh! Nice! Okay. We did something. Ja, wie kommt sie jetzt zurück? Das ist jetzt die andere Frage, hä? Okay, Rohr. Ist das links? Nein, das ist ufe. Das ist ufe und in dem Fall ist links das Rohr hier da. Oder soll sie dort sein, Leute? Ich weiss es gar nicht. Ah, ich glaub, noch eins wechseln. Ja, okay. Lieber nicht. Okay, jetzt müssen wir irgendwie wahrscheinlich nochmal einen Pfirsich bestellen. Wachel? Hey! Du. Ich höre. Pfirsich bestellen, die Ratte anlocken. Ich würd gern noch etwas Und dann haben wir bestellen. den Schlüssel. I guess. Obstsalat. Ich will Obstsalat. Der ist. Ich mach dich gleich alle. Wie war das? Ich sagte, ich mach dich alle. Wie, ich brech dir alle Knochen. Ah, Okay. Okay. Ich will Obst. Der ist alle. Ich mach dich gleich alle. Wie war das? Ich sagte, ich mach dich alle. Wie, ich brech dir alle Knochen. Ah, okay. Okay, aber vielleicht ist ja jetzt die Ratte Alles dort klar. in Weitermachen. Logischerweise Jawohl. ist doch die Ratte gerade instant dort beim Gefängnis. Bei uns in der Zelle. Let's see. Wenn wir nochmal mit dem Dude dort reden, vielleicht ist jetzt eben der Schlüssel sozusagen, respektive die Ratte geht in die Nähe von ihm. Was ich mega Fan wäre, ehrlich gesagt. Wow, sonst bin ich auch schon wieder ein bisschen in einem Moment, wo ich dann vielleicht wieder auf die Rätselhilfe muss Onkel Oboe? zurückgehen. Ich bin ganz Ohr. Ratte, Schlüssel. Zeichenmaterial. Hast du okay. zufällig Papier, einen Stift oder Farben bei dir? Ich hab hier Klopapier. Naja, das sollte als Papier durchgehen. Klopapier ist die Knastwährung. Und wie du weißt, Gott. Wird um Klopapier gespielt. Ja. Ich habe die Regel nicht gemacht. Also, heute spielen wir Klopf, Klopf. Okay. Was ist das? Altes Dynastiespiel. Einer klopft, der andere muss raten, wie oft. Klingt Total blöd, ja. Ich verliere einfach immer. Der Mindesteinsatz sind 4 Streifen Klopapier. Mist, Okay. wir haben keins mehr. Was könnte ich anstelle von Klopapier verwenden? Ja, die Bücher. Danke für deine Hilfe. Immer doch. Okay, Buchseite. Muss ich die wie zuerst vielleicht noch ausreißen? Das möchte ich nicht lesen. Nein, okay, aber das ist jetzt unser WC-Papier. Geht das als Mindesteinsatz? Ja, das sollte passen. Nice. Bereit? Okay. Und? Bist du mitgekommen? Wahrscheinlich 4. 4-mal. Leider falsch. Her mit dem Papier. Hä? Verdammt. Hier hast du ein paar Seiten aus der Conroy-Bibel. Yippie! Gleich noch eine Runde. Hör gut hin. Okay, da ist es Also 2. gut, konzentrier dich. Dann wird es zu Klang. Nein. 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 Und? Bist du mitgekommen? Okay, dann wird's einisch, zweimal sein. 2-mal. Leider falsch. Her mit dem Papier. Verdammt. Ist Hier hast du ein paar Seiten aus der Conroy-Bibel. Das eine Verarschung, Leute? Yippie! Gleich noch eine Runde. Hör gut hin. Nun gut. Aufgepasst. Okay. Einisch. Das Ja. ist jetzt aber wirklich einfach. Einisch. Oder? Einmal. Leider falsch. Her mit dem Papier. Was? Das wär Verdammt. zweimal Oh Hier hast Gott. du ein paar Seiten aus der Conroy-Bibel. Oder ist jedes Geräusch ein Klopfen, Yippie! Leute? Gleich noch eine Runde. Hör gut hin. Okay. Also gut, konzentrier dich. Okay. Und? Bist du mitgekommen? Sagen wir jetzt mal 3. Obwohl beim ersten Mal war es tück tück gewesen. 3-mal. Leider falsch. Her mit dem Papier. Verdammt. Hier hast du ein paar Seiten aus der Conroy-Bibel. Aber hey. Yippie! Okay. Gleich noch eine Runde. Hör gut hin. I don't get it. Also gut, konzentrier dich. Und? Bist du mitgekommen? Okay, 3 in diesem Fall. Was hat eine Steck, Tack und dann noch eine Steck. 3-mal. Leider falsch. Her mit dem Papier. Was? Hey, hallo? Verdammt. Hier hast du ein paar Seiten aus der Conroy-Bibel. I don't get it. Yippie! Gleich noch eine Runde. Hör gut hin. Bereit? Ja. Einisch. Okay. Und? Bist du mitgekommen? Okay, ich sage jetzt Klong ist das Klopfen und darum sage ich jetzt 2. 2-mal. Please. Leider falsch. Her mit dem Papier. Hallo! Verdammt. Hier hast du ein paar Seiten aus der Conroy-Bibel. Was? Yippie! Gleich noch eine Runde. Hör gut hin. I don't get it. Nun gut. Aufgepasst. Das ist jetzt aber wirklich einfach. Okay, 2-mal. 2-mal. Wo, letztes Mal habe ich hier einmal gesagt und 3-mal ist es nicht. Hier ist es 2-mal. 2-mal. Richtig. Leider falsch. Her mit dem Papier. Verdammt. Hier hast du ein paar Hallo. Seiten aus der Conroy-Bibel. Yippie! Gleich noch eine Runde. Hör gut hin. Hä? Also gut, konzentrier dich. Und? Bist du mitgekommen? 4. Tak, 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 tak. 4-mal. Richtig, aber du musst 3-mal hintereinander richtig raten. Oh. Sein muss. Nun gut, Okay. aufgepasst. Na, wie oft habe ich geklopft? Viermal wieder? Viermal. Leider falsch. Her mit dem Papier. Oh, come Verdammt. on, come Hier hast du ein paar Seiten aus der on. Conroy-Bibel. Okay, ich höre jetzt Yippie! jedes Gleich Geräusch. noch eine Runde. Jedes Hör gut Geräusch. hin. Also gut, konzentrier dich. Eins, zwei. Drei. Vier. Und? Bist du mitgekommen? Vier. Viermal. Richtig. Aber du musst dreimal hintereinander richtig raten. Jedes Wenn's Geräusch. sein muss. Nun gut. Aufgepasst. Eins. Zwei. Das ist jetzt aber wirklich einfach. Zwei. Zweimal. Leider falsch. Her mit dem Papier. Verdammt. Ist Hier das hast du ein nur paar Seiten aus der einisch? Conroy-Bibel. I don't get it. Yippie! Gleich noch eine Runde. Hör gut hin. Also gut, konzentrier dich. Oh Mann. Eins, zwei. Drei. Vier. Und? Bist du mitgekommen? Okay, das erste ist immer vier. Viermal. Richtig. Aber du musst dreimal hintereinander richtig raten. Oh mein Gott. Wenn's sein muss. Bereit? Eins. Drei. Vier. Fünf. Und? Bist du mitgekommen? Fünf. Please. Fünfmal. Leider falsch. Her mit dem Papier. Ah, Leute, ich Verdammt. weiß. Oh mein Hier Gott. hast du ein paar Seiten aus der Conroy-Bibel. Oh mein Gott, ist das mühsam. Yippie! Gleich noch eine Runde. Hör gut hin. Oh. Bereit? Eins. Zwei. Drei. Vier. Fünf. Und? Bist du mitgekommen? Der ist jetzt doch nicht vier beim ersten Mal, sondern fünf. Fünfmal. Leider falsch. Her mit dem Papier. Welches ist denn Verdammt. kein Klopfen? Hier hast du ein paar Seiten aus der Conroy-Bibel. Yippie! Gleich noch eine Runde. Hör gut hin. Okay. Nun gut. Aufgepasst. Das ist jetzt aber wirklich einfach. Okay, da ist das Boing nicht, sondern nur das Klang. Und da ist es einisch. Einmal. Leider falsch. Her mit dem Papier. Hä? Verdammt. Hier hast du ein paar Seiten aus der Conroy-Bibel. Yippie! Gleich noch eine Runde. Hör gut hin. Okay. Nun gut. Aufgepasst. Eins. Zwei. Das ist jetzt aber wirklich einfach. Aber es ist nicht zwei. Vorher haben wir eins da, zwei ist nicht richtig gewesen. Zweimal. Leider falsch. Her mit dem Papier. Ah, hallo. Verdammt. Hier hast du ein paar Seiten aus der Conroy-Bibel. Okay, das. Yippie! Gleich noch eine Runde. Hör gut hin. Nun gut. Aufgepasst. Einisch. Das ist jetzt aber wirklich einfach. Das ist. Einisch ist es nicht und zweimal ist es auch nicht. Dann ist es halt. Weiss doch nicht, sechsmal. Sechsmal. Leider falsch. Her mit dem Papier. I Verdammt. don't Hier get hast du ein paar it. Seiten aus der Conroy-Bibel. Okay, aber er sagt ja auch viel immer das Gleich noch eine Gegenteil. Runde. Hör gut hin. Vielleicht müssen wir das wie Nun gut. einrechnen. Aufgepasst. Einisch. Zweimal. Dreimal. Viermal. Na, wie oft habe ich geklopft? Also ich hätte jetzt gesagt viermal, aber wir tun jetzt mal Minus rechnen. Es ist nicht... Einisch wäre sechsmal, fünfmal ist zweimal, viermal ist dreimal, dreimal ist viermal. Dreimal. Leider falsch. Her mit dem Papier. Ah. Verdammt. Hier hast du ein paar Seiten aus der Conroy-Bibel. Yippie! Gleich noch eine Runde. Hör gut hin. Also gut, konzentrier dich. Eins, zwei. Drei. Vier. Und? Bist du mitgekommen? Okay, das ist immer vier. Das wissen wir. Das ist vier. Viermal. Richtig. Aber du musst dreimal hintereinander richtig raten. Ja, schon Wenn's klar. sein okay. muss. Also gut, konzentrier dich. Wir müssen uns die Muster merken. Eins, zwei. Na, wie oft habe ich geklopft? Zweimal. Verarsch mich nicht, Kollege. Es waren zweimal gewesen. Zweimal. Du hast gewonnen. Hier hast du das Klopapier. Aber das war doch nur zweimal richtig. Ja, dreimal richtig geraten. Sag nichts, Laura, bitte. Ja. Danke. Danke. Wie wäre es mit einer Revanche? Nein. Weißt du was? Ich schenk dir die Conroy-Bibel. Ja. Oh, danke. Meine habe ich schon lange aufgebraucht. Mach's gut, Onkel Oboe. Oh mein Gott, Leute, ich weiß gar nicht, wie viel Zeit das es jetzt gefressen hat, aber ja, wir sind schon am Ende von dieser Folge und dann heisst es in dem Fall dann in der nächsten Folge. Ja, wir haben rote und gelbe Farbe, wir brauchen noch blaue Farbe, für das brauchen wir den Pudding und für das muss der Koch Ratten fangen und die Ratte hat den Schlüssel, wo wir können die Libretta befreien und ich weiss noch nicht genau, wie wir dann die Ratten daher bekommen. Vielleicht auch mit der Tomatensuppe, I don't know, maybe. Ich habe keinen Plan, aber das werden wir hoffentlich in der nächsten Folge herausfinden. Ja gut, und dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!